Es war einmal ein alter Hirte, der die Nacht liebte und ohne Lauf der Sterne wusste. Er wird kommen. Wann wird er kommen? Bald. Der Spott seiner Freude war gewohnt und er kümmerte sich nicht mehr darum. Nur der Zweifel, der in den Worten des Enkels lag und in den Augen des Enkels auflockerte, betrübte ihn. Wer wird es weiter sagen, dass ein König uns geboren wird, wenn ich doch bald sterben werde, wenn er doch bald käme, wenn es doch bald geschehen würde? Wird er eine goldene Krone tragen? Ja. Und ein silbernes Schwert? Ja. Und ein samtenen Mantel aus Gold? Und der Junge übte auf seiner Flöte am Morgen bis zum Abend, Tag für Tag. Er wollte bereit sein, wenn der König kommen würde. Er spielte bald so schön wie kein anderer. Würdest du auch für einen König ohne Krone, ohne Schwert, ohne Königsmantel spielen? Nein, wieso? Ein König ohne Krone, ohne Schwert, ohne Königsmantel. Wie soll mich so einer beschenken? Und viele Fragen und Zweifel bedrängten das müde Herz des alten Hirten, den Großvater des jungen, erwartungsvollen Enkels. Wie würde er kommen? Auf Wolken, aus dem Himmel, aus der Ewigkeit, als Kind, arm oder reich. Er wusste von den Erzählungen seiner Ahnen bestimmt, ohne Krone, ohne Schwert, ohne Königsmantel. Und doch mächtiger als alle anderen Könige. Er überlegte hin und her, wie sollte er das seinem Enkel begreiflich machen. Doch in einer kalten Winternacht leuchteten die Sterne heller und klarer als sonst. Und die Zeichen standen am Himmel, nach denen der Alte so viele einsame Nächte Ausschau gehalten hatte. Der alte Hirte ging mit seinem Enkel freudigen Herzen wieder zurück zu seinen Schafen. Sein Enkel hatte in seinen jungen Tagen schon erfahren dürfen, dass nicht Gold oder Silber, nicht Macht oder Ansehen den Menschen reich macht. Naja, bis immer dann, wenn du Gutes auf. Weihnacht ist mehr als ein Ziel.